und herzlich willkommen. Ich begrüße euch und ich hoffe, euch geht's gut. Ich sag euch schon mal der Fairness halber, was euch in der nächsten Stunde bei den Clip-Klassikern so erwartet. Zum Beispiel Art Pop von den Pet Shop Boys, Plastic Pop von Erasure und Bombast Pop von Depeche Mode. Und damit die rockige Fraktion unter euch nicht zu kurz kommt, fangen wir gleich mal mit Billy Joel an. Der hat neulich sein Debüt als Elvis Impersonator gegeben bei einem Benefits-Konzert, bei dem unter anderem auch Sting, Elton John, Bruce Springsteen auf der Bühne waren. Billy sang den alten Elvis-Klassiker Don't Be Cruel und zum krönenden Abschluss kamen dann alle beteiligten Stars auf die Bühne und sangen den Jailhouse Rock. Den Song, mit dem ihr Billy jetzt seht, der ist zwar noch nicht so alt, aber dafür hat er ihn selbst geschrieben. We didn't start the fire. Joe DiMaggio, Joe McCarthy, Richard Nixon, Studebaker, television, North Korea, South Korea, Marilyn Monroe. Rosenberg, H-Bomb, Sugar Ray, Panmunjom, John Randall, the King and I, and the Catcher in the Rye, Eisenhower vaccine, England's got a new queen, Marciano, Liberace, Santa. Stalin, Alan Carr, Nasser and Prokofiev, Rockefeller, Campanella, Communist Bloc, Roy Kahn, One for All, Toscanini, Dacron, Gin, Gin, Foo Falls, Rock Around the Clock, Einstein, James Dean, Brooklyn's got a winning team, Davy Crockett, Peter Pan, Elvis Presley, Disneyland, Fargo, Budapest, Alabama, Khrushchev, Prince's Great, Peyton Grace, Trouble in the Suez. We didn't start the fire. There's always murder since the world's been turned. We didn't start the fire.
still. Eagle flew out of the night. He was something to observe. Came in close, I heard a voice. Standing, stretching every nerve. I had to listen, had no choice. Just had to trust imagination. My heart going boom, boom, boom. Son, he said, grab your things, I'm gonna take you home. Yeah, oh Do you like parties? Yeah. We can invite all our friends and have soda and pie. Yeah. I hope no bad people show up. Vorhin habe ich euch ja erzählt, dass Billy Joel sein Debüt als Elvis-Impersonator gegeben hat. Jetzt verrate ich euch mal, was denn die Pet Shop Boys mit dem King des Rock'n'Roll verbindet. Die Mutter von Neil Tennant war nämlich ein ganz großer Fan von Elvis. Und so musste der kleine Neil Tag ein, Tag aus dessen größte Hits immer wieder hören. Und das färbt natürlich auch auf seine eigene Musik ab, denn die Pet Shop Boys covert 1987 Always on My Mind von dem großen King. Das sehen wir uns aber jetzt nicht an, sondern Suburbia von 1986.
Zuerst sah es ja gar nicht so gut aus mit dem Erfolg von Erasure, denn die ersten vier Singles, die Vince Clark und Andy Bell auf den Markt brachten, die floppten alle fürchterlich. Den Erfolg brachte dann ihr fünfter Song. Das war übrigens It Doesn't Have to Be Me von 1987. Von da an hatten dann Erasure in England einen Hit nach dem anderen. Und hier ist einer davon, Oh L'Amour.
Bei Depeche Mode ist wieder eine Stelle frei. Nach 13 Jahren ist Alan Wilder jetzt bei der Kult-Pop-Band ausgestiegen. Frag mich nicht warum, ich weiß es auch nicht. Sowohl die Band als auch Wilder selbst hüllen sich in Schweigen. Sofort gab es natürlich Gerüchte darüber, dass sich Depeche Mode jetzt auflösen würden. Aber genauso schnell wurden die wieder dementiert. Warten wir es doch einfach ab, was wir demnächst von den Jungs zu hören kriegen. Jetzt hört ihr erstmal einen Klassiker von denen. World in my eyes. Und ich bin weg. Also viel Spaß noch beim weiteren Leben. Tschüss, macht's gut, bis später. Wir sehen uns bei den Seven. Salut, alle, wenn ihr auf Wiedersehen.